Erstes Kapitel Der Regentanz Es ist ein heißer Sommertag. Seit Tagen hat es nicht geregnet. Die Zauberblumen lassen ihre Köpfchen hängen, die Bäche mit den Regenbogenbrücken führen kaum noch Wasser. Der Wald ist müde und erschöpft. Fühl mal, wie müde er ist. So müde und erschöpft. Philipp und Pippa haben sich in den Schatten eines großen Baumes gesetzt. Philipp spielt auf seiner Flöte ein Lied, während Pippa einen neuen Haarkranz aus bunten Federn bastelt. Philipp, warum lassen die Blümchen ihre Köpfe so hängen? Sind sie traurig? Wie kann ich sie wieder fröhlich machen? Pippa, die Zauberblumen sind nicht traurig. Sie brauchen dringend Regen, sie haben Durst. Dann lass uns den Regen holen. Wo wohnt der Regen? Ich weiß es nicht, Schwesterchen. Aber vielleicht können wir ihn herlocken. Lass uns tanzen und singen. Vielleicht hört der Regen uns. Wird neugierig. Kommt zu uns und schenkt dem Regenbogenwald endlich Wasser. Die Geschwister stellen sich auf eine Lichtung im Wald und beginnen fröhlich zu tanzen. Sie singen ihre liebsten Lieder und lachen aus vollstem Herzen. Sie drehen sich im Kreis, nehmen sich bei den Händen und springen wild umher. Sie fühlen sich frei wie kleine Vögelchen. So ähnlich muss es sich anfühlen, wenn man fliegt. Sie fühlen sich leicht und unbeschwert. Fühl mal, wie leicht sie sich fühlen, wie glücklich sie sind. Spürst auch du jetzt ein Lächeln auf deinen Lippen? Und weil sie gar nicht mehr auf den Himmel achten, weil sie so in ihren Tanz vertieft sind, bemerken sie auch die dicken Regenwolken erst nicht. Philipp, ein Regentropfen ist auf meiner Nasenspitze gelandet. Und noch einer. Und noch einer. Philipp, es regnet. Der Regen ist hier. Pippa ist ganz aufgeregt und umarmt ihren Bruder. Sie haben es geschafft. Sie haben den Regen zu sich in den Regenbogenwald gelockt. Endlich bekommen die wunderschönen Zauberblumen etwas zu trinken. Und auch die anderen Pflanzen des Waldes strecken sich den Regentropfen entgegen. Die Kinder hören die Regentropfen, wie sie in die Bäche tröpfeln. Tropf, Tropf, Tropf. Die Tropfen werden immer größer und der Regen wird immer stärker und prasselt auf den Regenbogenwald nieder. Tropf, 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 Tropf. Der Klang der Regentropfen lässt die Geschwister ihren Tanz unterbrechen. Und nun merken die Kinder auch, wie müde sie geworden sind. Fühl mal, wie müde sie sind. Ihnen ist warm und sie sind erschöpft vom Tanzen. Fühl mal, wie warm es ist. Ihre Beine und Füße sind ganz schwer geworden. Fühl mal, wie schwer sie sind. Philipp und Pippa legen sich nebeneinander unter einen Baum mit einem sehr dichten Blätterdach, das sie vor dem Regen schützt. Sie lauschen dem Trommeln der Regentropfen. Immer stärker regnet es. Das Geräusch des Regens beruhigt die Kinder. Tropf, Tropf, Tropf. Es macht sie müde. So müde. Ihre Arme und Beine sind ganz schwer geworden. Fühl mal, wie schwer ihre Arme und Beine sind. Philipp und Pippa schließen ihre Augen, lauschen dem Regen und den ruhigen Geräuschen des Waldes. Hör genau hin. Kannst du das Lied des Regentropfen hören? Hör genau hin. Kannst du das Lied der Regentropfen hören? Es ist Ruhe in den Wald eingekehrt. Alle Bewohner genießen die Kühle und Ruhe, die der Regen mitgebracht hat. Pippa kuschelt sich ganz eng an ihren Bruder. Beiden Kindern ist es wohlig warm. Fühl mal, wie warm ihnen ist. So kuschelig warm. Erschöpft von ihrem Tanz und beruhigt durch die Klänge ihres geliebten Regenbogenwaldes, schlafen die beiden selig ein und verfallen in wunderschöne Träume. Schlaf nun auch du, mein kleiner Schatz. Gute Nacht. Schlaf nun auch du, mein kleiner Schatz.